Warum verstehe ich Deutsch, kann aber nicht sprechen? Kennt ihr auch dieses Gefühl? Ihr hört einen deutschen Podcast oder schaut ein deutsches Video und denkt, wow, ich verstehe ziemlich viel. Aber dann spricht plötzlich jemand mit euch auf Deutsch und stellt eine ganz einfache Frage und auf einmal ist alles weg. Ihr kennt das Wort, ihr kennt die Grammatik, ihr habt diesen Wort vielleicht schon 100 Mal gehört, aber in diesem Moment fällt euch nichts ein. Genau darüber möchte ich heute sprechen. Warum verstehen wir eine Sprache oft viel besser, als wir sie sprechen? Und vor allem, was können wir dagegen tun? Ach so, mein Name ist Mohadesse Mohi. Ich komme aus dem Iran, aber wohne in Deutschland und ich bin Deutschlehrerin. Hier in diesem Kanal sprechen wir über verschiedene Themen auf Deutsch und versuchen unsere Sprachkenntnisse durch Zuhören, Zuschauen, Sprechen und Genießen zu verbessern. Falls ihr an solchen Inhalten interessiert seid, bitte vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren. Dankeschön. Okay, Verstehen und Sprechen sind zwei unterschiedliche Fähigkeiten. Zuerst müssen wir verstehen, dass passives Verstehen und aktives Sprechen zwei unterschiedliche Fähigkeiten sind. Wenn ihr ein deutsches Wort hört, muss euer Gehirn es nur wiedererkennen. Ihr hört zum Beispiel das Wort Entscheidung und denkt sofort, Entscheidung, Decision. Aber wenn ihr sprechen möchtet, funktioniert der Prozess anders. Jetzt habt ihr zuerst eine Idee im Kopf und ihr müsst das passende deutsche Wort finden. Ne? Ihr müsst nicht nur das Wort erkennen, sondern es auch aktiv aus eurem Gedächtnis abrufen. Und es ist viel schwieriger. Deshalb passiert es uns oft, dass wir sagen, ich kenne das Wort. Warum ist es mir nicht eingefallen? Das bedeutet nicht unbedingt, dass ihr das Wort nicht gelernt habt. Es bedeutet vielleicht, dass das Wort bisher hauptsächlich ein Teil eures passiven Wortschatzes ist. Euer passiver Wortschatz ist manchmal viel größer als euer aktiver Wortschatz. Und es ist völlig normal. Wisst ihr aber, was das Problem ist? Wir konsumieren viel, produzieren aber wenig. Ja, viele Menschen lernen eine fremde Sprache hauptsächlich durch Input. Ihr lest Bücher, schaut Videos, hört Podcasts, lernt Vokabeln und macht Grammatikübungen. Das alles ist natürlich wichtig. Aber stellt euch vor, ihr hört jeden Tag 1 Stunde lang Klaviermusik. Würdet ihr dadurch automatisch Klavier spielen können? Natürlich nicht. Ihr würdet vielleicht ein besseres Gefühl für Musik entwickeln. Aber um selbst Klavier spielen zu können, müsst ihr euch hinsetzen und tatsächlich spielen. Beim Sprachenlernen ist es ähnlich. Wenn ihr jeden Tag Deutsch hört, trainiert ihr vor allem euer Hörverstehen. Wenn ihr viel lest, trainiert ihr euer Leseverstehen. Aber wenn ihr besser sprechen möchtet, müsst ihr auch tatsächlich sprechen. Ein weiteres Problem ist, dass viele Menschen beim Sprechen zuerst einen kompletten Satz in ihrer Muttersprache formulieren und dann versuchen sie, diesen Satz ins Deutsche zu übersetzen. Und währenddessen denken sie, welches Verb brauche ich? Welcher Artikel war das? Akkusativ oder Dativ? Und bis ihr mit diesem Prozess fertig seid, hat euer Gesprächspartner vielleicht schon das Thema gewechselt. Deshalb ist es wichtig, mit der Zeit direkt auf Deutsch zu denken. Aber wie macht man das? Ihr müsst nicht eigentlich anfangen,
über komplizierte philosophische Themen auf Deutsch nachzudenken, fangt mit ganz einfachen Situationen an. Versucht, die Situationen aus eurem Alltag im Laufe des Tages in Gedanken auf Deutsch zu beschreiben. Angefangen bei ganz einfachen Dingen wie ich mache mir gerade einen Kaffee, bis zu komplizierteren Situationen, bei denen ihr vielleicht erst ein paar Wörter nachschlagen müsst. Zum Beispiel, mein Brot ist verbrannt. Oder ich hatte einen Autounfall und bin gegen einen Baum gefahren. Solche kleinen Gedanken helfen euch dabei, eine direkte Verbindung zwischen einer Situation und der deutschen Sprache aufzubauen, ohne den Umweg über eure Muttersprache. Ein weiterer wichtiger Punkt ist die Art, wie wir Vokabeln lernen. Viele lernen zum Beispiel Entscheidung, Decision. Das ist nicht falsch, aber fürs Sprechen ist es nicht besonders hilfreich. Lernt lieber eine Entscheidung treffen oder noch besser einen ganzen Beispielsatz. Ich muss bis morgen eine Entscheidung treffen. Warum? Weil ihr beim Sprechen dann nicht jedes einzelne Wort zusammensetzen müsst. Ihr habt bereits einen fertigen sprachlichen Baustein im Kopf. Das Gleiche gilt zum Beispiel für sich Mühe geben, eine Rolle spielen, sich an etwas gewöhnen. Ja? Solche Wortverbindungen nennt man unter anderem Kollokationen. Wenn ihr mehr davon lernt, klingt euer Deutsch nicht nur natürlicher, sondern ihr könnt auch schneller sprechen. Ein weiteres Problem ist, dass ihr darauf wartet, perfekte sprechen zu können. Ja, ich glaube, es ist eines der größten Probleme. Ihr denkt, okay, ich spreche erst, wenn mein Deutsch besser ist. Und genau hier entsteht ein Teufelskreis. Ihr sprecht nicht, weil ihr noch nicht ganz gut oder perfekt Deutsch sprechen könnt. Und ihr werdet nicht besser im Sprechen, weil ihr nicht sprecht. Irgendwann müsst ihr diesen Kreis durchbrechen. Natürlich werdet ihr Fehler machen. Vielleicht sagt ihr einmal der oder die. Vielleicht steht das Verb an der falschen Stelle. Vielleicht fällt euch ein Wort nicht ein. Aber das ist völlig normal. Ihr braucht nicht immer fehlerfrei zu sprechen. Wenn ihr jedes Mal wartet, bis ihr 100%ig sicher seid, werdet ihr beim Sprechen automatisch langsamer und unsicherer. Hier möchte ich auch auf einen sehr wichtigen Punkt hinweisen. Ihr braucht nicht immer einen Gesprächspartner. Ja, viele Menschen sagen, ich habe aber niemanden, mit dem ich Deutsch sprechen kann. Okay, es kann schwieriger sein, aber es bedeutet nicht, dass ihr das Sprechen nicht trainieren könnt. Eine meiner Lieblingsmethoden, die ich selber benutzt habe, ist, mit sich selbst zu sprechen. Ja, es klingt am Anfang vielleicht etwas komisch, funktioniert aber wirklich gut. Wenn möglich, könnt ihr auch versuchen, Alltagssituationen direkt laut auf Deutsch zu beschreiben. Zum Beispiel, ich trinke gerade einen Kaffee. Ihr könnt euch auch zuerst Wörter und Redemittel zu einem bestimmten Thema, zum Beispiel Freizeit, anschauen und danach versuchen, spontan und laut über dieses Thema zu sprechen. Dabei könnt ihr vor dem Spiegel oder vor der Handykamera sprechen. Das ist eine sehr gute Übung, um eure Sprechfertigkeit zu verbessern. Eine weitere Möglichkeit ist, euch auf Deutsch mit einer KI zu unterhalten. Diese Übungen sind besonders hilfreich, wenn ihr gerade keinen Konversationskurs besucht oder keine Möglichkeit habt, mit Deutschen oder anderen Deutschlernenden zu sprechen. Noch ein Tipp, der meiner Meinung nach unterschätzt wird. Ja. Sprecht mehrmals über dasselbe Thema. Viele Menschen denken, sie müssen jeden Tag ein neues Thema finden. Aber Wiederholung ist extrem hilfreich. Nehmen wir zum Beispiel das Thema Wochenende. Okay,
Heute erzählt ihr 2 Minuten über euer Wochenende. Dabei fehlen euch 10 Wörter. Okay? Ihr findet diese Wörter nach und lernt ein paar passende Ausdrücke. Morgen erzählt ihr dieselbe Geschichte noch einmal und plötzlich geht es viel leichter. Ja, nach ein paar Tagen könnt ihr eigentlich dieselbe Geschichte erzählen, ohne lange darüber nachdenken zu müssen. Ja, genau dadurch werden Wörter und Strukturen automatisiert. Ja, und Diskussionskurse können euch bei diesem Thema sehr helfen. Sie geben euch die Möglichkeit, über verschiedene Themen zu sprechen, und zwar mit einer Lehrkraft, die eure Fehler direkt korrigieren kann. Eine weitere Methode ist Shadowing. Dabei hört ihr einen kurzen deutschen Satz und sprecht ihn direkt nach. Nicht erst 10 Minuten später. Ihr versucht gleichzeitig oder mit einer ganz kurzen Pause mitzusprechen. Achtet dabei nicht nur auf die Wörter, sondern auch auf die Aussprache, den Rhythmus und die Satzmelodie. Nehmt dafür am besten kurze Videos oder Podcasts, die ihr relativ gut versteht. Ihr müsst nicht jeden Tag eine Stunde Shadowing machen, schon 5 oder 10 Minuten können eine gute Übung sein. Zum Schluss möchte ich noch etwas Wichtiges sagen. Nur weil ihr viel versteht, aber noch nicht perfekt spricht, bedeutet das nicht, dass ihr beim Deutschlernen etwas falsch gemacht habt. Zwischen ich verstehe diesen Ausdruck und ich kann diesen Ausdruck spontan in einem Gespräch benutzen, liegt ein großer Schritt. Ja. Euer Gehirn braucht Wiederholung. Es braucht Situationen, in denen ihr die Sprache selbst produziert. Je öfter ihr das macht, desto schneller könnt ihr auf diese Wörter und Strukturen zugreifen. Und dafür müsst ihr aus passivem Wissen aktives Wissen machen. Aber wie? Nicht nur konsumieren, sondern auch produzieren. Sprecht mit anderen. Sprecht mit euch selbst. Erzählt Geschichten. Wiederholt Themen. Lernt ganze Ausdrücke statt einzelner Wörter. Und habt keine Angst davor, beim Sprechen Fehler zu machen. Aber das bedeutet nicht, dass wir immer wieder Fehler machen können. Nee. Durch die Teilnahme an Kursen und regelmäßiges Grammatiktraining könnt ihr eure Fehler mit der Zeit reduzieren. Das ist sehr wichtig, denn wenn ihr bestimmte Fehler über einen längeren Zeitraum immer wieder macht, können sie sich in eurem Kopf festsetzen und zur Gewohnheit werden. Und das wollen wir nicht. Also zusammenfassend, ihr müsst nicht gut Deutsch sprechen können, um Deutsch zu sprechen. Ihr müsst Deutsch sprechen, um gut Deutsch sprechen zu können. Und jetzt interessiert mich natürlich eure Erfahrung. Versteht ihr Deutsch auch besser, als ihr es sprechen könnt? Und was ist für euch beim Sprechen am schwierigsten? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Und wenn euch dieses Video gefallen hat und falls dieses Video für euch hilfreich war, hoffentlich, vergesst bitte nicht, das Video zu liken. Dankeschön, bis zum nächsten Video. Tschüss!